Dortmund, eure Verteidigung, einfach löchrig wie ein Schweizer Käse. Nicht mit Süle nächste Saison. Ich bitte dich, Süle. Der würde in der Kreisliga 10 nicht auffallen. Regt mich nur schlecht, Bayern. Werden wir beim nächsten Klassiker dann ja schon sehen. Ohne dich haben wir endlich Platz für den Schlotterbeck. Und? Bock auf Bayern, Schlotti? Zwei Sachen. Erstens, nimm mich nicht Schlotti. Und zweitens, nö. Perfekt, dann mach ich den Vertrag schon mal klar. Moment, was? Ich wechsel zum BVB. Hey, dort hab ich die bessere Perspektive. Ha, wessen Abwehr ist jetzt löchrig, Bayern? Na ja, also, immer noch deine, Dortmund. Bitte? Na hier, mehr als 50 Gegensore diese Saison gefangen. Also, na dann wird's erst recht Zeit für ne neue Abwehr. Let's go, Schlotti. Ja man, Dortmund, volle Attacke auf den Meistertitel. Moment, ich dachte, du willst nicht Schlotti genannt werden. Ja, richtig. Von dir nicht, Bayern. Na, wenn das mal keine Kampfansage ist, dann weiß ich auch nicht. Super, dann wird's nächste Saison, vielleicht ja, sogar bis Spieltag 2 spannend. Ahhhh. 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 Vielen Dank.